der wirklich schönste Ort der Welt, wo alle willkommen sind. Zusammen erkunden wir die Wunder und Schönheit von Mexiko. Erfahren wahre Freiheit. Fühlen uns lebendig. Wir gehen zusammen als Freunde und Familie. Du fragst dich, was als Nächstes passieren wird? Freunde, eines habe ich auf der Jagd nach dem Horizont gelernt. Manchmal muss man einfach loslassen und die Fahrt genießen. So, mit dem Ford Bronco begrüße ich euch zu Forza Horizon 5. Beim Vulkan. So. Die ersten Meter in Forza Horizon 5. Mexiko. Oh Gott. Also Physik auf den ersten Meter ist schon mal extrem. Und ich muss ganz ehrlich sagen, wie haben wir das? Eine Grafikeinstellung. Die ich grad einmal umstellen muss. Weil es geht nicht. Kamera wechseln. Ah. Ja, mir spielen jetzt einmal die Einführung. Ich glaub, mir kriegen jetzt einmal so alles erklärt. Ja, Auto ist noch nicht so das Beste. Aber ist ja erst Einführung. Natürlich gibt's dann, sobald Einführung durch ist, dann auch wieder mit dem guten Mando ein paar Projekte, beziehungsweise wieder Saisonmeisterschaften. Weil, wieso denn auch nicht? Hallihoppa! Wie passt denn die Entfernung zum Auto? Ah, da könnte etwas Verkehr aufkommen. Sei vorsichtig. Fort und komm nie wieder. Weil ich hab's ein bissel höher eingestellt wie im Vorgänger. Ich find's vielleicht ein bissel besser. Hallihoppa! Findest du neue Freunde? Amüsier dich ruhig. Ich muss noch was ausliefern. Ui, ui, ui. Lieferzone rückt näher. Schöner Tag für eine Fahrt. Und weiter geht's in der Corvette. Jawohl. Radio hört sich's wahrscheinlich auch gar nicht. Weil ich hör nur selber kaum. Ich hab die Einstellungen vom Vorgänger übernommen. Also vom Forza Horizon 4. Kann vielleicht so ein klitzekleines Problemchen sein. Aber nur so pauschal gesagt. Hallo! Ich verfolge den Sturm! Du sigue adelante! Ja, besser. So, was? Erreiche den Staubsturm. Ah, das sind die neuen Ding, Events. Oder wie auch immer, saisonmäßig, keine Ahnung. Natürlich fahren wir mit der Corvette Offroad, ist ja ganz klar. Wow. Oh, lecker, lecker, lecker. Guten Abend. Mir geht's gut. Der Corvette bald nimmer. Wie kann man denn mit einer Corvette Offroad fahren? Hallo? Bin noch nicht ganz dicht. Immerhin warten se auf uns. Ah, Straße. Un ei in Sandsturm. Oh, leck, oh, leck, oh, leck. Zur Hilf! Durch das Auge des Sturms! Ja, also Sicht is sehr eingeschränkt. Okay, auf mein Zeichen. Fünf, vier. Oder jetzt, auch gut. Flamingos. Es könnte etwas holprig werden. Etwas? Touchdown! Nicht ein Kratzer! Der Dschungel wartet! Werd es mir nächste Woche holen. Am 9. wahrscheinlich dann. Flamingos! Flamingos! Was? Ha? Am 9. is der Dienstag? Dienstag, Mittwoch, irgendwie sowas. Also die normale Standard-Edition wahrscheinlich, denk ich mal. Ja. Durch das, dass mir so viel spielen, haben wir's uns beide mittlerweile mit der Premium-Edition gekauft. Also volle Paket. Mit Autopass, mit beiden DLC. Oh, und driften kann man auch so schön. Ja, bei uns rentiert sich das. Wir spielen das Spiel so viele Stunden. Das zahlt sich leicht an. Hallo! Also ich muss ja ganz ehrlich sagen, Grafik is not bad. Fahrphysik is noch ein bissel gewöhnungsbedürftig, haben zwar nicht so viel geändert, aber es fühlt sich irgendwie anders an. Muss ich auch sagen. Ich spiel zwar jetzt da mit Simulation, also mit der Lenkungssimulation, aber es is ein bissel anders. Oh, ich mag den Dschungel jetzt schon. Gibt's heut was Geiles wie durch den Dschungel räubern? Du wirst deinen Augen nicht trauen, wenn du das siehst. Fahr weiter! Was wart denn da auf mich? Ich hab Angst. Ui. Ich glaub, es wird interessant. Das ist die letzte Lieferung. Das ganze Festival wartet. Los, los, los! Ach, wie schön. Na, wie wär's? Ein kleines Rennen zum Festival? Vamos! Vamos a la playa! Oh Gott! Horizon, das ist Mexiko! Ich geb Vollgas, mehr geht nicht. Vom Himmel gefallen, aber jetzt schauen alle auf den Superstar, der sich jetzt auf den Weg da! Weg zum Festival macht. Oh, voll geht's nicht. Wenn ihr zum Horizon Mexiko hier seid, dann haben wir etwas für euch. Macht euch auf Schlimm is ja das, ich kenn die ganzen Straßen da gar nicht. Wo is er denn überhaupt? Ja, meilenweit weg. So, die geht voll. Oh. Frachtflug, der sich ein Kopf-an-Kopf-Rennen mit einem AMG One liefert. Der Mercedes-Benz AMG One? Schreibt das ja, glaub ich. Ja. Den hat's im Vorgänger noch nicht gegeben. Oh, nein! Ich soll nicht nach hinten schauen. Ich habe diesen Fahrer schon einmal gesehen. Ja, in Forza Horizon 4. Hey! Das war Cheating! Oh ja, das war Tag 1 unserer mexikanischen Fiesta, Leute. Und wir fangen gerade erst an. Heißt mit mir unseren Superstar Numero Uno beim Horizon Mexiko willkommen! Riesenapplaus für Manuel! Hey, Amigo! Als du aus dem Flugzeug gesprungen bist, was hast du da gedacht? Ich habe mich bemüht, nicht darüber nachzudenken. Jamin sagte, ich sollte Großes von dir erwarten, aber nicht so, so. ¿Espectacular? Ja. Hailey, ich hab dir so viel zu zeigen. Cerros, desiertos, la jungla, pirámides, la belleza de México. Deine Aussprache war übrigens muy bien. Es wird besser. Aber wenn du irgendwann beim Festival vorbeischauen willst, brauchst du einen hiervon. Ich verspreche nichts, Jefa. Ich glaub, das ist deins. Wie war dein Flug? Nicht übel. Der Ausstieg war etwas unsanft. Das glaub ich. Komm. Ramiro kümmert sich um deine Expedition. Ich koordiniere die Festivallogistik. Da bleibt nur... Primita, ven! Hey, pass gefälligst auf, wen du Primita nennst, Primito. Ich weiß, was du in UK abgeliefert hast. Vamos a hacer de banda. Alejandra, oder? Wenn du dich mit Motoren so gut auskennst, wie man sich erzählt, gewinnen wir sicher. Oh, apropos, ist die Lieferung da? Heute früh angekommen. Yeah! Mira, qué chulada. Was für eine Sammlung. Du hast wirklich Geschmack. Ich bring sie in den Fuhrpark. Aber welches führst du zuerst aus? Na ja, Rennen mitenanner fahren, das geht bestimmt emol. Ja gut, in die Einstellung komm ich grad net. Die Auswahl ist sehr begrenzt. Im Bronco auf keinen Fall. Denn Toyota Supra. Pff, gefällt mir von hinten gar net. Die einzige, die wo mir wirklich gefällt, ist Corvette Stingray. Das ist das Einzige, das wo mir so richtig. Und ich glaub, die nimmer, weil Toyota schaut zwar von vorn geil aus, aber von hinten so, meh. Ich glaub, mir nehmen Stingray. Eine Corvette passt immer. Gehört? A Corvette passt immer. So seh ich das aa. Ha. Nix Geiles wie a Corvette. Also, ja. Ansichtssache, aber ist schon heiß. Es muss die Corvette sein. Auf jeden Fall. So, Kennzeichen. Wie wär's mit einem persönlichen Nummernschild? Perfekt. Cool. Ich bringe den Rest deiner Autos zum Fuhrpark. So habe ich mehr Zeit mit ihnen. Ach so, ich glaub, mir kennen sowieso bei alle drei. Hey, Manuel. Ich weiß, du kommst gerade erst an, aber das erste Schaurennen geht bald los. Fehlt nur noch unser Superstar. Hoffe, du bist bereit. Natürlich. Ich bin bereit. Bin bald da. Was geht, Leute? Oh. Scott Tyler hier bei Base Arena. Das Horizon Festival hat begonnen und wow, wir haben große Pläne. Aber jetzt ist unser Superstar erstmal auf dem Weg zum neuen Schaurennen. Bereit für auf gut Glück, Amigo? Ja, ich muss Ton einstellen. Die Zeit muss ich mir jetzt kurz nehmen, ich stell jetzt kurz ein und dann passt's. Ja, ja, Horizon. Tolle Neuigkeiten. Ich muss jetzt sofort los. Also ich find, das Auto kann durchaus noch lauter. Oh. Okay. Bissel minimalistisch, find ich fast. So, ich hoff, Ton passt für euch. Oh Gott, en Ford. Er fuhr fort und kam nie wieder. Auf gut Glück. Horizon präsentiert. Ich bin nicht ganz sicher, was dein nächster Gegner im Schaurennen vorhat. Im Laderaum dieses Transportflugzeugs warten wohl ein paar Überraschungen auf dich. Also, nur zur Info, Schwierigkeit is aktuell Profi. Ich hab vom guten Mando gehört, Schwierigkeit hat angezogen. Deswegen bin ich von unschlagbar auf Profi runnergegangen. Nur mal zum Probieren. Wir sehen es dann, wie es wird. Falls zu leicht is, stellen wir auf T, falls zu schwer is, gehen wir ein bissel runner. Dass halt aber ein bissel so gut funktioniert. Alles andere an dem Blockiersystem is aus. Lenkung ist Simulation, keine Traktionskontrolle, keine Stabilitätskontrolle. Schaltung natürlich Automatik, weil mit dem Controller mag ich nicht schalten. Keine Ideallinie und kosmetischen Schaden und kein Zurückspulen. So, Startaufstellung, Autotune. Starten. Legen wir los. Auf los geht's los. Gegen das Flugzeug oder was ist los? Scott Tyler sendet live aus einem Flugzeug. Windschatten! Der bläst mir hinten. Wir alles auf diesen Superstar. Los geht's! Is nicht das da Tempel? Cool. Da ist ein Tempel auf deiner Landebahn. Ein Tempel! Oh! Ja, das kann mal passieren. Die Rennen sind noch nicht schwer. Ich glaub, dass die einsteigerfreundlich sind. Oh Gott, Offroad is immer, naja. Vor allem mit den Hoonigan. Kann durchaus sein. Grad keine Ahnung nicht. Aber kann schon sein. Also entweder das Flugzeug vibriert mir im Bildschirm so hin und her, was ich ganz schwer glaub. Die Fans im Stadion toben. Oder es ist ein anderes Problem. Mal sehen, was uns noch erwartet. Weißt, es is ja auch schlimm. Wie soll man mir gegen ein Flugzeug ankommen? Flugzeug hat Luftlinie und wir müssen mir der Straße folgen. Aber es nennt sich ja nicht umsonst Schaurennen. Hey, die Ladeklappen öffnen sich. Soll ich die Klappen schließen? Oh, das war der Plan. Ja, das kann schon sein. Touchdown! Los, Motorrad! Hallo? Das nenne ich Rennen, Horizon. Superstar-Fahrer gegen waghalsige Biker. Für wen seid ihr? Oh, leck! Oh, Blutsack! Also Motorrad waren gewiss dabei. Also Fahrphysik ist definitiv anders. Alle springt's noch umeinander. Tanzt's mir noch vor der Nase umeinander. Ja, freilich. Oi, oi, oi. Boah, da vibriert alles hier so. Ich mag das nicht. Ja, es gibt schon einen Funde. Ich glaub, ich weiß, auf was du hinaus möchtest. Tati mag suchen, oder? Oh, Handling. Oh, gut. Ah, ich mach im Mando wieder alle Ehre. Ist ein Biker verschwunden? Nein, ich bin verschwunden, aber ich komm gleich wieder. Ja, Tati, du darfst die machen. Ich lass das extra. Ich glaub aber trotzdem, das Schaurennen, das können wir gar nicht verlösen. Also ich kann mir's nicht vorstellen. Und vor allem da vorne sind sie ja schon wieder. Was ist das? Ich hab irgendwie nicht mit so viel Handling gerechnet von deinem Auto. Bin entzückt. Also, ja, da haben sie schon wieder. Moment, ist das ein Wingsuit? Olle! Freilich mit 300. So steht's auch. Und dieser Grünschnabel gibt nicht auf. Nicht Erster werden, ja! Ha! Das hab ich toll gemacht. Beendet als Erster. Stunt-Team Spezialfracht. Anpassungsfähig. Das war unglaublich. Im Namen von Horizon kannst du das Auto als Dankeschön behalten. Nie gern.